Mit der Festveranstaltung im Hotel Deutscher Kaiser in Perleberg ging die Jugendweihe-Saison 2023 in diesem Jahr zu Ende. Mit der Feierstunde im Saal des historischen Hotels in Perleberg war die Volkssolidarität Südwestmecklenburg sogar im Nachbarbundesland Brandenburg präsent. Zuvor liefen 5 Veranstaltungen im wunderschönen Ambiente des Klosters Zarentin. Warum gehst du nicht zu Onkel Bernd an die Bergstadt? Der gibt dir eine Festanstellung, wenn du ihn darum bittest, Junge. Und wie du wieder aussiehst, Löcher in der Hose und ständig dieser Lehm. Als FestrednerInnen konnten Jacqueline Bernhard, Ministerin für Justiz, Gleichstellung und Verbraucherschutz, sowie Ina Latendorf, Mitglied des Deutschen Bundestages, und Christian Winter, Landtagsabgeordneter, gewonnen werden. Auch Nico Konrad, Landesvorsitzender der Volkssolidarität Mecklenburg-Vorpommern, sprach zu den jungen Erwachsenen und gab ihnen einige Ratschläge mit auf den Weg. 2023 hier im wunderschönen Kloster in Zarentin. Der spanische Künstler Salvador Dali soll einmal gesagt haben, das größte Übel der heutigen Jugend besteht darin, dass man nicht mehr dazugehört. Und dieses Zitat bringt auch ein Stück weit meinen Blick auf die heutige Veranstaltung wieder. Denn wenn ich selbst an meine Jugend zurückdenke, dann erinnere ich mich noch deutlich daran, dass ich es kaum abwarten konnte, richtig erwachsen zu sein, selbst Entscheidungen zu treffen, unabhängig und frei zu sein. Feierlich wurden die Jugendweihe-Teilnehmer symbolisch in den Kreis der Erwachsenen aufgenommen. Feierliche Jugendweihe erhalten heute. Es ist zu einer guten Tradition herangewachsen, dass die Volkssolidarität jungen Künstlern bei den Festveranstaltungen eine Bühne bietet. Dabei wechselten sich feierliche Klänge mit Klassik und rockigen Einlagen der sehr jungen Band in diesem Jahr wieder ab. There's a fire starting in my heart. Regional fever pitchers bringing. Dadurch waren die feierlichen Wochenenden der Jugendweihen 2023 wieder sehr abwechslungsreich und blieben allen Teilnehmern und Gästen in guter Erinnerung. See how I live with every piece of you. It all.